Oh mein Gott, Leute! Das ist ein Handy! Oh, ich will pupsen. Boah, Junge! Da ist doch gar nichts passiert. Was geht ab, Leute? Es wird wieder Zeit für einen Prank an den Game Master. Leute, ich bin auf dem Weg zu Game Master, ein Geheimversteck. Ich werde jetzt sein Handy klauen und dann werde ich eine Kopie von seinem Handy kaufen im China-Shop. Dann werde ich die Kopie kaputt machen und den Game Master geben. Dann werde ich entdecken, dass ich sein Handy kaputt gemacht habe. Dann gucken, wie der Game Master reagiert. Bevor der Game Master komplett eskaliert, werde ich sein richtiges Handy wieder zurückgeben. Leute, ich muss erstmal gucken, wo der Game Master überhaupt ist. Der Game Master muss ja eigentlich irgendwo sein. Hey, warte mal. Jo! Leute, ich sehe gerade. Der Game Master ist einfach gerade live, Alter. Jo, Game Master ist hier trocken am Start, Leute. Abonniert meinen Kanal, ey, Bruder. Wo ist der, Alter? Ey, Leute, der Game Master muss hier irgendwo sein, Alter. Hä? Hey, warte mal. Da vorne ist der. Junge, was macht der? Da vorne ist der Game Master, Alter. Hä? Ich sehe mich sogar. Was für ein Game soll heute zocken, Chat? Ja, was sagt ihr? Leute, ich mache auf seine Facecam drauf. Ja. Okay, Leute, was geht? Oh, danke für die 100-Euro-Donation. Hä? Was? Hä? Ich kann schwören, ich hätte gerade irgendwas gesehen. Ey, Leute, schau mal, er hat mich nicht gesehen, Alter. Ey, nein, Junge. Ey, bitte hat er mich nicht gesehen. Hey, wo ist der hin? Ey, scheiße, Alter. Scheiße, da vorne ist der. Er hat mich gesehen, oder? Ich muss kacken. Leute, ich kaufe jetzt sein Handy, Alter. Ist hier live, Junge, der ist hier am Stream, Alter. Junge, wo ist dein Handy? Was ist das hier? Was sind das für Sachen, Alter? Hier ist der Kopfhörer. Ey, nein, das ist kein Handy, Junge. Boah, ich hab richtig fett Durchfall, Alter. Oh, scheiße. Ich will schnell verstecken. Oh. Wo ist dein Handy Ich gewesen? weiß endlich zocken, Junge. Let's go. Oh mein Gott, Leute. Das ist ein Handy. Junge, was ist falsch mit denen? Okay, Leute, jetzt weiß ich, wie ich an sein Handy reinkomme. Okay, er zockt jetzt weiter. Leute, sein Handy steckt da hinten in seinen Arsch oder so, Alter. Ey, ich werde das jetzt anschleichen, ich werde sein Handy klauen. Junge, sein Handy ist da hinten, Alter, man sieht das gar nicht. Was ein ekelhafter... Leute, ich bin wieder back. So, Leute, was soll ich spielen? Oh, mein Bauch. Boah, mir geht's gar nicht gut. Oh, ich muss pupsen. Boah, Junge! Alter. Das stinkt. Ach du Scheiße. Oh, ich muss nicht mehr. Okay, das war's. Oh, doch nicht. Das ist ein ekelhafter. Oh, yo, Chat, ich hab grad alles rausgelassen, Alter. Ich meine, das war ein Tisch, das war mein Stuhl, ja. Der Stuhl macht komische Geräusche, ja. Ekel, was ein ekelhafter. Leute, ich hab jetzt ein Handy. Leute, ich geh jetzt nach Hause und ich werde jetzt den Prank vorbereiten. So, let's go! Okay, Leute, das ist das Handy vom Game Master. Ich habe jetzt 1 zu 1 die gleiche Fake-Version im China-Shop gekauft. Und hier, Leute, es sieht einfach 1 zu 1 gleich aus. Hier ist das echte Handy vom Game Master. Das hier ist nur ein Stück Plastik, das ist gar nichts. Okay, Leute, ich werde jetzt dieses Fake-Handy kaputt machen. Der Game Master denkt ja, dass es ein echtes Handy ist. Dann gucken wir, wie er reagiert. Okay, Leute. Oh mein Gott. Leute, ist doch gar nichts passiert. Ich glaube, ein bisschen fester draufschlagen. A few moments later. Hey, scheiße. Das war das falsche Handy. Leute, ich bin am Arsch. Hey, nein. Ich habe Game Master sein echtes Handy kaputt gemacht. Was ist das, Leute? Da kann man durchgucken. Das ist ein Loch einfach. Das Game Master ein richtiges Handy. Ich wollte auch dieses Handy kaputt machen. Das ist das Fake-Handy, Leute. Ich wollte das gar nicht. Ich wollte das hier eigentlich kaputt machen und das in den Game Master geben dann. Ey, nein, Leute, ich bin am Arsch. Ey, scheiße, Alter. Ey, nein, Leute, ich muss jetzt irgendwas einfallen lassen. Und der Game Master wird mich so auseinandernehmen. Ey, nein, Leute, ich hab komplett reingekackt, aber egal, Leute, Planänderung. Ich habe jetzt ein Handy reingemacht, was ich gerade eben da draußen im Wasser gefunden habe. Ich werde jetzt den Game Master geben. Mal gucken, wie er reagiert. Ich hoffe, er wird mich komplett auseinandernehmen. Aber egal, Leute.
Der Game Master denkt jetzt, dass da irgendein geiles Handy drin ist, irgendein iPhone, Samsung 15 oder so. Aber da ist irgendein Nokia, irgendwas drin, Alter. Scheiße, Leute. Jo. Ey, Game Master, Was machst du hier? wo ist eigentlich dein Handy? Warte schon kurz. Warte mal. Wo ist mein Handy? Was hast du mit deinem Handy gemacht? Junge, gib mir sofort mein Handy, Alter. Hier, dein Handy ist hier. Was hast du gemacht? Da ist ein Loch in mein Ey, das war Handy. aus Versehen. Okay, chill. Was hast du mit meinem Handy gemacht, Chill, Junge? hier raus Versehen, ja? Ey, Warte. ich aus Junge, komm her. Hä? Wirklich? Das ist für dich. Ey, die Überraschung für mich? Ich hab dein Handy auswendig kaputt gemacht. Wow, das kriegst du jetzt. Dankeschön, Alter. Ey, das ist so Ja. lieb von dir. Ey, ich will schon immer ein neues Handy haben. Leute, guck mal, Chat. Das ist der größte Ehrenmann. Dankeschön. Oh, Chat, ich habe vorher noch nie Geschenke bekommen. Das ist mein erstes Geschenk um mein ganzes Leben. Ey, ich bin so glücklich, Alter. Okay, was für ein Handy? Oh, upsie. Aus mir runtergefallen. Tut mir leid. Warte mal. Was ist das? Ey! Das ist ein Nokia 1! Junge, komm her! Was hast du mit meinem Handy gemacht, Junge? Wenn ich dich erwische, du Hund, komm Ich her! hätte Game Master nicht pranken dürfen. Ey, das reicht mir jetzt! Scheiße, du bist ja Was weg. machst du? Nee! Wieder! Das wird das letzte Mal sein, wo du so einen Prank gemacht hast. Bam! Euer Kopf. Du wirst dafür bezahlen. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Und 1. Und 2. Und 3. Und 4. Mach die Robe. Mach die Robe. Junge, was machst du? Auch mal nachholen. Oh. Glas. Flasche. Kakao. Cappuccino. Oh. Köstlich. Cappuccino. Das reicht! Nur komm her! Frisch machen. Oh, Deodorant frisch machen. Oh, riecht super gut. Oh, ich glaube, ich muss zum Arzt. Ich komme aus der Kante. Ah, mein Bart! Rote Karte, gelbe Karte. Hallo Leute, das ist mein Teddy. Was ist falsch mit denen, Alter? Teddy. Was ist das? Pack die Pommes in den Burger rein. Oh, ich hab ein bisschen Hunger bekommen. Ich glaube, ich bestell mir jetzt eine Pizza. Warte, wo ist mein Handy? Du hast mein Handy kaputt gemacht! Das habe ich vergessen! Dafür wirst du bezahlen. Falls du dachtest, du kommst damit davon, dann irrst du dich! Das wird dein letzter Prank gewesen sein. Ey Leute, er hat nicht getroffen. Schau jetzt ab, Junge. Junge, komm her! Was ein Hund, Alter.